willkommen zurück zu meinem neuen Video, in dem ich euch zeige, wie ihr ganz schnell und einfach und vor allem mit wenig Zutaten einen leckeren Pizzateig herstellen könnt. Also bleibt jetzt unbedingt dran, ich zeige euch, welche Zutaten ihr benötigt und wünsche euch viel Spaß beim Zuschauen. Ich nehme frische Hefe, flüssigen Honig, etwas Salz, Weizenmehl und Wasser. Zuerst löse ich die Hefe auf, dazu gebe ich sie zusammen mit dem Wasser und dem Honig in den Mixtopf. Und stelle 2 Minuten bei 37 Grad auf Stufe 1 ein. Die Hefe hat sich nun vollständig aufgelöst, ich füge jetzt Salz und Mehl hinzu und verknete das zu einem Teig für 3 Minuten auf der Teigknetstufe. Jetzt ist der Teig auch schon fertig. Ich fülle ihn mir in eine Rührschüssel um, bedecke ihn mit einem Handtuch und lasse ihn für ungefähr eine Stunde aufgehen. Eine Stunde später hat sich der Teig schön verdoppelt. Ich teile ihn jetzt auf der Arbeitsfläche in 2 Portionen. Eine Hälfte reicht für ein Backblech und die andere Hälfte fülle ich in eine Dose um und friere sie auf Vorrat ein. Nun bereite ich die Pizza zu. Ich denke, jeder weiß, wie das geht, deshalb mache ich das im Schnelldurchlauf. Ihr könnt die Pizza natürlich nach Belieben belegen. Ich gebe auf den Teig immer gerne eine Schicht Olivenöl mit etwas Knoblauch, bevor ich dann die Tomatensauce drüber gebe. Wenn ihr die Pizza nach Wunsch belegt ist, gebt sie so lange in den Backofen, bis sie schön kross und knusprig ist. Und dann ist sie auch schon servierbereit. Mein Favorit ist Salami, etwas Paprika und frischen Rucola. Na, habe ich euch nun Appetit auf leckere Pizza gemacht? Falls ja, dann könnt ihr natürlich das Rezept auf meiner Seite nochmal nachlesen. Und mich würde mal interessieren, wie ihr die Pizza am liebsten belegt. Schreibt es mir gerne mal unter dem Video in die Kommentare. Und wenn euch mein Video gefallen hat und ihr weitere leckere und einfache Rezepte möchtet, dann klickt jetzt unter dem Video gerne auf den Daumen nach oben. Und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder. Bis dahin, macht's gut, eure Vanni.